Das ist auch witzig. Da haben wir zwei Schweizer sind es. Die haben den kleinsten Ofen der Welt gebaut, dass du in deinem Camper mit Holz heizen kannst. Müsst ihr euch nachher mal separat anschauen. Komm, wir gehen hin. Jetzt gehen wir hin. Ah, da sieht man ihn ja schon. Ja, sehr gerne. Du hast schon zwei. Aber das ist ja noch nicht alles. Schau mal, das ist der Tiny Stove. Aber es gibt auch, habe ich aus geheimer Quelle erfahren, gibt auch bald einen Mini-Me. Ja, das ist Zukunft. Das ist die Zukunft. Momentan. Übrigens, kennst du den Thilo, den Dachzelt-Nomaden? Ja? Das könnte sein Bruder sein. Schau mal an. Du bist nicht der Erste, der sowas sagt. Ja, das ist jetzt unsere neueste Entwicklung, den Tiny Stove Classic. Ist ein Mini-Ofen mit nur 12,3 Kilogramm Gewicht, hat eine Ascheschublade plus einen Rost, wo die Asche nach unten fallen kann. Wir haben eine echte Schamottplatte verbaut. Wir haben eine Primärluftsteuerung, wir haben eine Sekundärluftsteuerung oben, also Holzvergaserprinzip. Und wir haben die größte Scheibe beim kleinsten Ofen inklusive Scheibenhinterspülung, so dass die Scheibe möglichst lange aschefrei bleibt. Ich kenne mich da ganz gut aus, weil mein Schwiegervater ist Ofenbauer. Ernsthaft. Also Okay. wenn der das sieht, der wird ganz glücklich sein. Das stimmt schon. Ich habe am Anfang gedacht, das ist wie so ein Puppenofen sieht das ja aus. Aber das ist echt geil, weil das ist alles. Also Hast du allein den im Wohnmobil drin? Ja, sicher. Also es ist nicht an, es ist momentan, du bist kurzärmlich hier unterwegs. Deswegen, ja. Und es funktioniert? Ja, also wir Du waren, musst nie frieren? Nein. Das ist schon toll. wir waren 2 Jahre jetzt unterwegs mit diesem Ofen und waren auch Alaska, wirklich kalte Temperaturen. Und wir machen nach etwa einer halben Stunde machen wir die Dachluke auf, weil es wirklich zu warm wird im Also, Fahrzeug. du kannst auch eine Sauna draus machen. Ja. Gut. Was ist am Anfang ist ja so, der Ofen, der macht ja wirklich zuerst die Hitze oben. Und dann nimmst du halt auch das Küchentuch in die Hand und spielst ein bisschen den Saunameister am Anfang, sodass sich die Wärme ein bisschen besser verteilt im Fahrzeug. Darum. Nee. Also, dir aber vielen Dank. Wir gehen noch weiter. Machen.